Hallo bei Matti Green. Heute geht es meinen Lampenputzergräsern an den Kragen. Ich werde sie schneiden, ich werde sie verjüngen und das in 3, 4 verschiedenen Varianten. Dazu brauche ich einmal die Heckenschere, eine normale Schere, einen Spaten, der muss allerdings scharf sein, dass es kein stumpfer Schlag wird. Dann brauche ich eine Forke, um den Boden aufzulockern. Wie gesagt, verschiedene Varianten. Dann brauche ich Sand, ich brauche Kompost und für die Sauerei hinterher brauche ich dann auch noch einen Laubsauger, für den Arbeitsschutz einen Gehörschutz und damit die Sache nicht so blutig wird, Handschuhe. Und als Zusatz habe ich hier noch 2 Bodenproben angesetzt, die euch die Unterschiede vorher-nachher zeigen sollen bei den Nährsalzgehalten. Die Natur steht in den Startlöchern. Die Zaubernuss blüht, die Krokusse kommen, die Krokusse blühen, aber die Forsythie ist bei mir bei weitem noch nicht so weit wie bei euch vielleicht schon. Meine Forsythie blüht, von der Blüte noch keine Spur. Aber das ist nicht so schlimm, denn so hat mein Rasen noch eine kleine Schonfrist und kann Kraft tanken, denn die Krokusblüte ist voll im Gange und schaut euch den Anblick an. Ja, was macht denn mein Boden? Schauen wir mal nach der Bodentemperatur, wie weit denn mein Boden schon wieder ist. Ja, die Zahlen brauchen noch ein bisschen, bis sie sich einpendeln. Die Grünlandtemperatursumme hier bei uns ist noch tiefrot. Am Rhein, am Neckar, da ist schon grün. Da könnt ihr loslegen. Habt Freude an eurer Gartenarbeit. Bei uns hier dauert es einfach länger. Aber abseits des Rasens gibt es so viel zu tun, da reicht die Zeit nicht aus. Ihr habt gesehen im letzten Video, ich habe den Lavendel vergessen zu schneiden. Das passiert euch wahrscheinlich nicht. Es gibt so viel im Garten zu tun. Lassen wir dem Rasen noch seine Schonfrist und schauen uns jetzt mal die Lampenputzer an. Im Herbst werden die Lampenputzergräser in der Regel zusammengebunden, die werden hochgebunden, dass unten am Horst ein gewisser Frostschutz gebildet wird und die Feuchtigkeit, die im Winter auftritt, zügig und schnell wieder abtrocknen kann. Das reduziert und vermindert den Pilzbefall und die Fäulnis unten im Horst der Ziergräser. Wenn ihr allerdings keine Schneelast habt bei euch und die Halme nicht runtergedrückt werden, dann braucht ihr das nicht. Im Winter sieht das so toll aus, wenn es leicht geschneit hat und bezuckert wird oder wenn der Raureif über dem Gras liegt und die Wedel, hier sind keine Wedel, deswegen mache ich die Aktion jetzt mit euch. Wenn die Wedel so richtig schön mit Raureif bezogen sind, dann sieht das so toll aus. Ihr müsst es eigentlich auch nicht schneiden. Wenn ihr die Lampenputzergräser nicht schneidet, dann bilden sich auch neue Halme in der Pflanze. Zwischendrin. Und das sieht auch toll aus. So richtig grün, bräunlich meliert. Hat auch was Tolles hier im Garten. Die abgestorbenen Halme fallen zu Boden und bilden dann die neue Biomasse für die anderen Pflanzen. So, hier haben wir jetzt die Variante Nummer 2 mit nur Schneiden. Hier wurde nur geschnitten, sonst nichts. Es wurde nicht geteilt, es wurde nicht vermehrt, es wurde lediglich locker Kompost-Sandmischung an die Füße gegeben.
Mag man das Melierte nicht, möchte man die Ausbreitung nicht beschleunigen, dann schneidet einfach das Gras nur unten am Stock ab, kurz vorm Neuaustrieb. Der Neuaustrieb dauert beim Pennisetum etwas länger. Bei uns hier oben auf der Schwäbischen Alb kommt das erst im April oder gar im Mai sogar erst. Also keine Scheu. Ich habe auch schon öfters, wie gerade gesehen, mit der Heckenschere Tabula Rasa gemacht. Hakuna Matata. Nicht der beste Schnitt? Die neuen Halme kommen an anderer Stelle wieder heraus. Es gibt also keine Schadstelle als Angriffsfläche für den Pilzbefall. Dann hat die Feuchtigkeit, der Saft, der fehlt einfach an der Schnittfläche, weil eben die Neuaustriebe ja noch nicht da sind. Aber ihr könnt auch eine ganz einfache Schere nehmen. Das geht auch. Nur schneiden machen, denke ich, die allermeisten Hobbygärtner. Das geht in den ersten Jahren noch gut. Dann wird jedoch der Horstkern so dicht, dass nichts mehr geht. Die Belüftung ist schlecht und so können sich dann Pilze ausbreiten, was zum Kernsterben führt. Das erkennt man daran, dass das Ziergras ringförmig wächst und im Kern einfach wegfault. Die Vitalität bleibt hier komplett auf der Strecke. Und darum teilt man das Gras. Hier bei diesen beiden Objekten kann man ganz schön erkennen, warum Ziergräser geteilt werden sollten, also verjüngt werden sollten. Wenn Ziergräser gepflanzt werden, dann werden sie klein gepflanzt in der Regel und die neuen Halme bilden sich immer im Inneren des Horstes und somit wird die Pflanze breiter und breiter. Aber da sie ja immer nur innen herauskommen, verdichtet sich im Kern die Pflanze und die Feuchtigkeit kann nicht mehr so zügig abtrocknen. Fäulnis entsteht und dann haben wir hier eine Lücke und die Pflanze bildet sich ringförmig aus und breitet sich ringförmig weiter aus. Das wollen wir nicht und deswegen teilen wir die Pflanze und entnehmen so den Ring. Hier auch, hier sieht man ganz deutlich, es ist dicht und so kann sich hier nicht mehr so toll die Pflanze entwickeln. Nur hier außen teilen wir sie und dann haben wir wieder eine schöne Pflanze für sich. Habt ihr eine Pflanze, die so aussieht nach dem Schneiden, also so, dann braucht ihr sie nicht teilen. Habt ihr eine so große Pflanze, ein so großes Ziergras, wo auch noch so aussieht, dann braucht ihr sie nicht teilen. Eine Pflanze teilt man, ein Gras teilt man, damit die Vitalität erhalten bleibt und damit die Ausbreitung schneller vonstatten geht. Ansonsten braucht man die Ziergräser nicht zu teilen. Und um das Gras dann wieder, also back to the root zu schicken, machen wir einfach die Variante 3. Das ist, denke ich, auch die gängigste Variante. Mit der Teilung wird der Horst aufgelockert, der alte, tote Teil wird entfernt und der junge, frische Teil verbleibt. Und die anderen Teile, die man quasi durch die Teilung erreicht hat, die kann man an anderer Stelle einsetzen und erreicht so eine Vermehrung dieses Ziergrases. Ja, hier sieht man es ganz deutlich. Hier ist alles verdichtet. Und hier kann die Feuchtigkeit nicht mehr so ideal abtrocknen und deswegen bildet sich Fäulnis und es kann nichts Neues mehr herauswachsen. Die Pflanze, die neuen Halme wachsen nur noch ringsherum. Innen sieht es nicht mehr so toll aus. Hier auch. Und aus dieser Teilung können wir jetzt im Prinzip auch mehrere
neue Pflanzen generieren. Ja, wenn man das jetzt nochmal teilt, das nochmal teilt, und dann kann man sie neu einpflanzen an einer anderen Stelle und dann hat man eine Verbreitung. Beachtet aber beim Teilen der Ziergräser, dass die neuen Stücke oder das alte zurückgelassene Stück nicht kleiner ist als eine Faust. Denn je größer das Stück, desto einfacher und desto überlebensfähiger ist das Gras. So, im Prinzip könnten wir jetzt die Erde wieder zuschütten und das ganze Ding wäre gegessen. Aber ich habe einen schlechten Boden, lehmhaltig, Staunässe neigend, wenig Nährstoffe im Boden, eine zu große Pflanze hatte ich auch keine Wedel. Ja, die Ziergräser brauchen einen nährstoffhaltigen Boden, einen wasserdurchlässigen Boden und luftig, licht, sonnigen Standort. Dann werden auch Wedel explodieren und es wird ein sehr schönes Ziergras. Ich könnte jetzt, wie gesagt, zuschütten, aber ich kann es auch mittig setzen. Ja, dann hole ich das ganze Ding nochmal raus. Jetzt machen wir das Loch ein bisschen größer. Lockern die Erde auf. Ich habe auch das Problem, dass der Boden bei mir hier nicht so tief runter geht. Da kommt Schotter, Splitt von dem Weg. Also nicht so ideal. Dass das neue Lampenfuttergras bei mir vom Start an besser nährstoffversorgt ist, habe ich hier eine Mischung mit Kompost, ja, die alte Erde vom Loch und jetzt vor allem Sand. So. Und das durchmischen wir jetzt ganz kräftig. Je mehr Sand, desto besser. Das kennt ihr von eurem Rasen. Und jetzt setzen wir das neue Gras wieder ein. Eine kleine Schönheitskorrektur. Das wäre zu klein. Würde ich jetzt nicht mehr einpflanzen. So, und wenn ihr das jetzt wieder neu einpflanzt, dann ist es wichtig, den Horst nicht höher oder tiefer zu pflanzen, als er war. Die ideale Faustregel lautet: Boden eben einbuddeln. Um dem Ganzen noch ein bisschen Halt zu geben, treten wir ein bisschen an. So, fertig ist der Salat. Sollte euer Horst noch so aussehen wie hier, wie gesagt, braucht ihr nicht teilen. Ah, jetzt kommt schon ein kleines neues Blättchen. Dann könnt ihr aber trotzdem euer Ziergras etwas Gutes tun, indem ihr an den Seiten mit der Forke leicht reinstecht und leicht auflockert und dem Gras an die Füße quasi Kompost, Sandgemisch gebt und somit eine Nährstoffzufuhr ermöglicht. Bei eurem Boden wird es definitiv besser gehen. Ich glaube kaum, dass irgendjemand einen schlechteren Boden hat als ich.
Diese Variante funktioniert normalerweise. Reinstechen, etwas rumlockern und schon hat der Wurzelballen etwas mehr Sauerstoff. Was benötigen denn Lampenputzer, um schön zu blühen? Sie benötigen erstens mal lockeren, nährstoffreichen, wasserdurchlässigen Boden. Und dann natürlich Licht und Nährstoffe. Und genau das haben meine Penicetum hier, wie ihr ausreichend gesehen habt, nicht. Ihr habt hundertprozentig besser gemacht. Mein Boden neigt zur Staunässe, mein Boden ist lehmig und nicht tief genug. Und hier haben wir noch die Variante 4, meine sogenannte Speedy Gonzales. Die Älteren unter euch, mein Jahrgang wahrscheinlich, werden die Maus noch kennen, die schnellste Maus von Mexiko, Speedy Gonzales. Die schnellste Methode, die ich jetzt hier angewendet habe, ich habe nicht geteilt, sondern ich habe nur den Horst verkleinert. Er ist noch gut, kein Sterben im Kern, aber ich habe die Ausbreitung verhindert, indem ich einfach am Rand abgestochen habe. So, schaut mal hier an dieser Stelle, ist ganz schön zu sehen, ein Ausgraben des Ziergrases ist hier relativ schwer. Wir haben hier Tulpen, Zwiebeln, wir haben hier den Lavendel, da hinten nochmal eine Tulpe. Also wenn ich hier ausgrabe, habe ich Kollateralschäden in der Nachbarschaft. Das ist nicht so toll. Also hier kann man zum Beispiel anwenden, einen Radikalschnitt, klar, abschneiden, am Sockel abschneiden und dann die Pflanze teilen, kleiner machen, ohne ausgraben. Als Nährstoffgabe habe ich den Kompost an die Füße gegeben, für einen guten Start in die neue Saison. Oh, da seid ihr ja schon. Ich bin schon lang fertig. Jetzt schauen wir noch nach den Nährsalzen der unterschiedlichen Böden. Also mein ursprünglicher Boden und den Kompostsandboden, den wir jetzt hier eingefüllt haben. Das hier ist die Bodenprobe von dem Kompost. Und das ist die ursprüngliche Bodenprobe. Und hiermit machen wir jetzt eine Messung. Das Wasser ist Zisternenwasser, hat also einen Millisiemenswert von ungefähr 10 bis 16. Beide haben das gleiche Wasser, also von dem her gesehen ist es repräsentabel. Ja, machen wir zuerst den ursprünglichen Boden. Da haben wir einen Wert von 197. Ich hoffe, man kann es sehen. Ja, da ist dringend Dünger notwendig. Und jetzt schauen wir die Kompostmischung an. Hier haben wir einen Wert von 761. Das ist ein guter Start für das Gras. Meine Erfahrung ist, wenn die Düngergabe einen Wert von ungefähr 500 bis 800 hat, dann ist das für den Rasen und auch für das Ziergras ein guter Wert, den man erreichen kann. 200. Kein Wunder, ist nichts worden. Jetzt habe ich es fast vergessen, unsere Bodentemperatur. Was macht denn die Bodentemperatur? Was haben wir hier? 9,8 Grad Bodentemperatur. Der Schein trügt, Wir haben heute 13, 14, knappe 15 Grad sogar. Nächsten Tage soll es wieder kühler werden. 9,5 Grad. Der Schein trügt. Idealerweise sollte der Boden eine konstante Temperatur von 8 bis 10 Grad haben. Bei 8 bis 10 Grad erwacht dann auch das Bodenleben, die Mikroorganismen, und genau diese Mikroorganismen sorgen dann dafür, dass
die Biomasse umgewandelt wird in Nährstoffe für die Pflanzen, für den Rasen, und dann können auch die Rasenpflanzen oder die Ziergräser können dann auch die Nährstoffe aufnehmen. Wenn die Mikroorganismen noch nicht aktiv sind, dann wird auch nichts umgewandelt.